Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Der Elevator ist durch auf allen Welten, ist jetzt Feierabend und die Ergebnisse stehen fest. Diesmal war es ja besonders spannend, da das der erste Elevator war, nach den ganzen Fusionen, die stattgefunden haben und den ganzen Mega-Merges zwischen den ganzen Gilden. Und demzufolge mussten natürlich auch neue Rekorde aufgestellt werden. Das wurde getan. Der gute Tim, Grüße gehen raus an der Stelle, hat wieder eine Liste für uns zusammengestellt und ja, die werde ich jetzt euch im Video zeigen. Die Elevator-Rangliste geordnet nach den Höllenmarken weltweit, welche Gilde am meisten gesammelt hatte, etc. pp. Und das will ich euch gar nicht vorenthalten. Und zwar fangen wir hier direkt an und es wurden natürlich direkt neue Rekorde aufgestellt. Das war zu erwarten. Wie gesagt, es gibt sehr viele neue Gilden, die durch die Fusion entstanden sind und ja, das hat einfach nur extrem reingescheppert in den Elevator. Wir können auch gleich mal vergleichen zum letzten Elevator, was das an Punkten Unterschied ist, aber man sieht es auch bereits hier schon an Differenzen, was hier einige Gilden geschafft haben und ja, angeführt. Diesen Elevator hat Gods of Light auf f8.de, eine Gilde, die sich auch fusioniert hat, nachdem sich die Endgegner auf dem Server auch fusioniert haben und sich gedacht haben, ey, jo, wir können hier Konkurrenz auf jeden Fall gut gebrauchen und sind jetzt tatsächlich auch relativ weit vorne den Endgegnern auf f8 gegenüber. Mit 8,4 Millionen Höllenmarkenpunkten belegen sie hier Platz 1 und das ist im Vergleich zum letzten Mal, gucken wir mal ganz kurz den letzten Elevator an, da hatte noch Ritter des Anduril die Rangliste angeführt mit 5,5 unangefochten, ja wirklich auf Platz 1, Platz 2 war damals erst ja noch Phoenix gewesen mit ja fast 5 Millionen Höllenmarkenpunkten. Also hier wirklich ein extremer Unterschied festzustellen. Das waren halt die Gilden gewesen vor den Merges. Und ja, jetzt haben wir halt eben die Gilden nach den Server-Fusionen. Extrem, extrem krass. Mirror of Time haben wir hier auf Platz 2 und danach dann hier unseren Server, beziehungsweise den Server, auf dem ich auch spiele, F9. Horizon auf Platz 3 hier, ne, mit ja noch gerade so die 8 Millionen Höllenmarkenpunkte geknackt. Danach kommen auch schon die Endgegner und Fassbaren. Und dann kommen wir tatsächlich auch schon mit Rising Phoenix an der Stelle hier. Relativ weit oben sind wir diesmal mit dabei. Hätte ich echt nicht gedacht. In der Gilde hat sich ja mein Kampfmagier positioniert und das ist echt eine extrem krasse Gilde geworden, natürlich auch ja, aus dem Zuge der Fusion entstanden, spielt auf F21 und ist eine extrem krasse Gilde, sogar stärker als ja, Phoenix, so, ne, die halt auf S1, ja, ne, letztes Mal hier ja, fast geführt haben. Ritter des Anduril war ja immer noch mal vorne, aber Phoenix halt wirklich extrem stark auch. Hatten wir jetzt mit Rising Phoenix lustigerweise überholt gehabt, ne? Und Ritter des Anduril hier auf Platz 9, in Anführungszeichen nur. Ne? Ja, dann haben wir noch weitere Gilden und da könnt ihr euch natürlich auch sehr gerne mal ja, durchlesen, welche, ja, ob ihr euch hier auch wiederfindet in der Rangliste. Ich gehe das Ganze mal durch. Wir haben hier die Liste ist erstellt mit Gilden, die bis zu 2 Millionen Höllenmarken gesammelt haben. Hier rechts haben wir nochmal ein paar Statistiken so. Ne? Ansonsten kann ich euch das Ganze auch sehr gerne mal unten in den Kommentaren verlinken, beziehungsweise in der Videobeschreibung und dann könnt ihr euch hier selbst sehr gerne mal durchklabüstern hier, je nachdem, ob ihr eure Gilde hier auch irgendwo findet, weil das ist nämlich halt ganz interessant, weil es halt eben serverübergreifend ist und deswegen ja, ist das echt super auf jeden Fall. Hier haben wir auch meine Gilde am Start, die Holzfällerhütte auf Platz 169. Haben wir uns hier positioniert auf W50. Ne, ist auch, natürlich haben wir jetzt ein paar Ränge verloren, weil natürlich auch viele neue Gilden sich geschlossen oder fusioniert haben und uns überholt haben natürlich. Ne? Aber der Tim hat auch eine Liste erstellt mit Gilden, die von den Fusionen noch nicht betroffen sind. Also das sind hier noch Originalgilden, sag ich mal, beziehungsweise sind das hier die Gilden, die auf Servern spielen, die noch keine Fusion erlebt haben. Und das ist auch ganz interessant zu sehen, weil hier haben wir halt eben noch Gilden am Start,
ja, die halt eben, ja, hatte ich schon gesagt, nicht von der Fusion, ne, ist klar. Und was hier aber sehr interessant ist, ist zum Beispiel W50 ist hier, glaube ich, 4-mal vertreten. Wir haben hier Crit Happens, die hier von W50 die Liste anführen. Ja, dann haben wir Dead Valley und Knights Who Say Nie haben wir hier. Und dann haben wir tatsächlich auch die Holzfällerhütte auf Platz 20. Ja, also wir haben auch eine echt gute Leistung hingelegt dafür, dass halt W50 noch relativ neu ist, sag ich mal so, ne? Und wir halt keine Hyper-Pay-to-Win-Gilde sind, muss ich echt sagen, haben wir uns echt gut platziert hier. Bin ich sehr, sehr stolz auf die Gilde, was wir diesmal auch so erreicht haben. Und ja, auf dem Server selbst sind wir Platz 4 geworden. Sind aber, ja, gar nicht so weit weg von den Drittplatzierten hier. Ne? Also da ist auf jeden Fall, ja, mal gucken, vielleicht in ein paar Jährchen so. Ne? Wir haben ja ambitionierte Langzeitspieler nur ausschließlich bei uns in der Gilde natürlich drin. Ich meine, es sind in den anderen Gilden auch, ist klar. Ne? Sonst würden die sich auch nicht da oben halten. Aber ja, ich glaube, ich weiß nicht ganz genau, wie jetzt der Unterschied zum letzten Mal war. Auf jeden Fall ist es jetzt nicht, ist nicht ganz so viel. Ne? Also es ist auf jeden Fall Potenzial definitiv da. So, ich weiß nicht, wie viele Gilden hier tatsächlich aufgelistet sind ja, in der ganzen Liste hier. Ist auf jeden Fall einiges und da gehen wirklich nochmal die Props raus da an Tim, dass er sich hier die Mühe macht und die ganzen Gilden hier auch einliest in die Tabelle. Ne? Also wir sind hier jetzt schon fast auf Platz 1000 und das ist schon auf jeden Fall einiges an Arbeit hier, ne? Okay, ja, fast 1000 und hier endet es nachher dann so langsam, ne? Also wie gesagt, bis zu 2 Millionen das Ganze hier und dann darunter wird es dann auf jeden Fall ein bisschen ungenauer. Hier haben wir lustigerweise noch Immortal Circle vom neuesten Server hier, Royal Guard und Gem Miners, auch mal interessant zu sehen, wo die sich so platziert haben, kurz nachdem jetzt halt der Server gestartet ist. Auch beachtlich auf jeden Fall, dass die auch schon jetzt bei der 1 Million angekommen sind hier an Höllenmarken, die sie gesammelt haben. Also ist echt nicht ohne, muss man sagen. Und ja, das gab es vorher noch nie, dass die Gilden auf jeden Fall so extrem krass den Elevator hier durchrasiert haben. Deswegen wollte ich euch das auf jeden Fall mal zeigen. Wie jedes Mal, wenn der Elevator stattfindet, ne, gibt es da ja so eine Liste auf jeden Fall, die halt eben serverübergreifend ist. Und ja, wir müssen definitiv noch hier unsere Belohnungen von den anderen Servern abholen. Auf meinem Magier, da hat das Ganze ja einen Tag früher beendet. Hier müssen wir natürlich noch das Ganze auch noch abholen, damit wir hier auch natürlich den Boni einsacken können. Ich glaube, ihr habt 10 Tage Zeit, um das Ding abzuholen. Ansonsten verpufft das nachher irgendwann. Also da müsst ihr definitiv die Augen offen halten, dass ihr ja, euch das so schnell wie möglich gönnt, natürlich. Ne? An die Leute, die auf dem neuen Server spielen, kann ich vielleicht einen kleinen Hinweis geben. Wenn ihr euch jetzt zum Beispiel, das können wir ja mal ganz kurz mal machen hier, beim neuen Server ist es ja so, dass ihr meistens in der Regel noch ein bisschen, oh, cool, dass ihr in der Regel noch ein bisschen, ja, schneller vorankommt als auf neuen Servern. Das heißt, auf alten Servern. Auf den alten Servern ist es ja egal, ob ihr jetzt nach, ja, weiß ich nicht, am ersten Tag oder nach 10 Tagen abholt. Im schlechtesten Fall habt ihr vielleicht ja gar kein Level gemacht in 10 Tagen, ist auf meinem Main zum Beispiel so. Ne? Und auf den neueren Servern, da kann es sein, dass ich morgen, keine Ahnung, also wird nicht so sein, aber ich hätte halt das Potenzial, jetzt direkt auf 200 zu pushen. Und dann wäre es dumm, direkt jetzt sofort den Edelstein abzuholen, weil ihr könnt ihn euch ja immer noch später abholen, weil wie gesagt, ihr habt ja, ich weiß nicht mehr ganz genau, ich glaube 10 Tage, glaube ich, Zeit, ich bin mir jetzt aber nicht mehr ganz hundertprozentig sicher, ja. Und wenn ihr den später abholt auf höherer Stufe und ein bisschen gelevelt habt, dann ist der Stein automatisch natürlich auch besser, weil der auch mit dem Level dementsprechend auch die Statpunkte steigen und dann habt ihr einen besseren Stein, als wenn ihr die Kiste jetzt sofort öffnet. Ne? Nur vergessen dürft ihr sie nicht. Ja, das auf jeden Fall, den Tipp kann ich euch geben. Vergessen solltet ihr sie auf keinen Fall. Ja, das ist auch zum Beispiel mit dem Sommersammelsurium, was ja
wahrscheinlich auch wieder kommen wird, so, ne? Wenn ihr da halt ein bisschen später abholt, den Edelstein, dann könnt ihr da auch einen besseren bekommen und so weiter und so fort. Deswegen, da kann man auf jeden Fall noch ein bisschen was rausholen, wenn man möchte, so, ne? Ja, auf W50, wie gesagt, sind wir auf Platz 4. Das war unser Ziel gewesen, das haben wir auch erreicht. Kleinen Abstand auf jeden Fall zu Hungry Hippos, war zwischenzeitlich knapp gewesen, haben wir aber gut gemeistert. Und ja, jetzt heißt es auf jeden Fall, den Abstand zwischen also der Platz 3 Gilde zu minimieren, so gut es geht. Mal gucken, was uns gelingt. Es ist ja auch immer so eine Frage des Pilzeinsatzes der Gilde, wie viel die Gilde halt bereit ist reinzupilzen, und deswegen kann ich das auch komplett nachvollziehen. Ich schreibe immer unserer Gilde hier zum Start des Elevators, dass sie auf jeden Fall, so gut es geht, ihre Free Tickets nutzen sollten, aber keiner dazu verpflichtet ist, hier in den Elevator reinzupilzen. So. Ich weiß nicht, wie das in den anderen Gilden läuft, da pilzen die wahrscheinlich von sich aus ein bisschen mehr alle, ne? Aber bei uns ist es so, dass Voraussetzung ist, dass die freien Tickets genutzt werden. Also das ist auch definitiv, das verlange ich auf jeden Fall von den Mitgliedern. Alles Weitere ist dann halt optional, muss jeder selbst wissen. So, ne? Gut, holen wir uns das Ganze hier auch ab, heimsen uns die Ressourcen und das Gold ein. Das Gold schmeckt auch wirklich sehr gut, muss ich sagen. Und ja, hier gehen wir jetzt auch auf dem Krieger ein bisschen weiter in Richtung 50-50, ne, dass wir hier ein bisschen ausgeglichener sind auf jeden Fall. Und ja, sieht definitiv auch gut aus. Ich habe hier mich dazu entschieden, mein Equipment ein bisschen zu verbessern. Ich habe hier alles auf plus 19, Waffe ist plus 20. Ja, hier, ja doch, ich habe alles auf plus 19, genau. Ja, und die Waffe 20. Ich hatte gedacht, ich habe noch was auf 18, aber nee. Habe ich jetzt einfach mal so, weiß ich nicht, für mich entschieden, dass wir das auf W50 mal machen. So ein bisschen, ja, maximieren das Ganze hier. Ne? Auf meinem Main behalten wir uns das Ganze ja noch vor für den großen Stufe 700er Push, ne? Dass wir da dann halt wirklich einen Power Spike erleben, ja, der jenseits von Gut und Böse sein wird. Deswegen, da freue ich mich definitiv schon drauf, wenn es Ende des Jahres hoffentlich dann soweit ist und wir eine komplette neue Equipung dann hinlegen. Ja, das wird safe sehr, sehr spannend werden. Jahrelang das Equipment nicht gewechselt, ne? Ja, Leute, das soll soweit gewesen sein. Kleines Update auf ja, allen Servern plus halt die Elevator-Rangliste. Ich hoffe, ich konnte euch damit weiterhelfen. Vielleicht hat es den einen oder anderen auch interessiert. Falls der Fall sein sollte, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.